Der Gott und die Bajadere indische Legende Mahadö, der Herr der Erde, kommt herab zum sechsten Mal, daß er unsersgleichen werde, mitzufühlen Freud und Qual. Er bequemt sich hier zu wohnen, läßt sich alles selbst geschehn, soll er strafen oder schonen, muß er Menschen menschlich sehen. Und hat er die Stadt sich als Wanderer betrachtet, die Großen belauert, auf Kleine geachtet, verlässt er sie abends, um weiterzugehen. Als er nun hinausgegangen, wo die letzten Häuser sind, sieht er mit gemalten Wangen ein verlorenes, schönes Kind. »Grüß dich, Jungfrau.« »Dank der Ehre.« »Wart, ich komme gleich hinaus.« »Und wer bist du?« »Bajadere.« »Und dies ist der Liebehaus.« Sie rührt sich, die Zümbeln zum Tanze zu schlagen.« Sie weiß sich so lieblich im Kreise zu tragen. Sie neigt sich und biegt sich und reicht ihm den Strauß. Schmeichelnd zieht sie ihn zur Schwelle, lebhaft ihn ins Haus hinein. Schöner Fremdling, Lampenhelle soll sogleich die Hütte sein. Bist du müd, ich will dich laben, Lindern deiner Füße Schmerz. Was du willst, das sollst du haben. Ruhe, Freuden oder Scherz. Sie lindert geschäftig geheuchelte Leiden, Der Göttliche lächelt, er sieht mit Freuden Durch tiefes Verderben ein menschliches Herz. Und er fordert Sklavendienste, immer heitrer wird sie nur, Und des Mädchens frühe Künste, werden nach und nach Natur. Und so stellet auf die Blüte Bald und bald die Frucht sich ein, Ist gehorsam im Gemüte, Wird nicht fern die Liebe sein. Aber sie schärfer und schärfer zu prüfen, Wählet der Kenner der Höhen und Tiefen Lust und Entsetzen und grimmige Pein und er küsst die bunten Wangen und sie fühlt der Liebe Qual und das Mädchen steht gefangen und sie weint zum ersten Mal sinkt zu seinen Füßen nieder nicht um Wollust noch Gewinnst ach und die Gelenkenglieder sie versagen allen Dienst Und so zu des Lagers vergnüglicher Feier bereiten den dunklen, behaglichen Schleier die nächtlichen Stunden, das schöne Gespinst. Spät entschlummert unter Scherzen, früh erwacht nach kurzer Rast, findet sie an ihrem Herzen tot den vielgeliebten Gast. Schreiend stürzt sie auf ihn nieder aber nicht erweckt sie ihn, und man trägt die starren Glieder bald zur Flammengrube hin. Sie höret die Priester, die Totengesänge, sie raset und rennet und teilet die Menge. Wer bist du? Was drängt zu der Grube dich hin? Bei der Bahre stürzt sie nieder, ihr Geschrei durchdringt die Luft, Meinen Gatten will ich wieder, und ich suche ihn in der Gruft. Soll zur Asche mir zerfallen Dieser Glieder Götterpracht Mein, er war es mein vor allem. Ach, nur eine süße Nacht. Es singen die Priester Wir tragen die Alten, Nach langem Ermatten und spätem Erkalten, wir tragen die Jugend noch esis gedacht höre deiner priesterlehre dieser war dein gatte nicht lebst du doch als bayadere und so hast du keine pflicht nur dem körper folgt der schatten in das stille totenreich nur die gattin folgt dem gatten das ist Pflicht und Ruhm zugleich. Ertöne, Dromete, zu heiliger Klage, O nehmet, ihr Götter, die Zierde der Tage, O nehmet den Jüngling in Flammen zu euch. So das Chor, das Unerbarmen, mehret ihres Herzens Not Und mit ausgestreckten Armen springt sie in den heißen Tod. Doch der Götterjüngling hebet aus der Flamme sich empor, Und in seinen Armen schwebet die Geliebte mit hervor. Es freut sich die Gottheit der reuigen Sünder. Unsterbliche heben verlorene Kinder Mit feurigen Armen zum Himmel empor. Der Gott und die